Hallo liebe Leute, Doug aus Pennsylvania ist wieder da mit dem Pennsylvanisch Deutsches Wort für die Woche und wir sind in June. Es ist der dritte Freitag in June und ich bringe wieder ein Verb. Und das Woche bringe ich das Verb baue. Baue, to build. Baue hat zwei Bedeutungen. Eins ist to build auf Englisch, bauen auf Hochdeutsch. Aber man kennt es auch baue als to farm auf Englisch. So ein Bauer baut etwas im Feld, ja. Aber mir use, für das Wort use es als andere Bedeutung, das ist to build or to construct, etwas zu machen. Und ich habe das Satz gemacht, es Kind baut viel mit Legos. Es Kind baut viel mit Legos. Ich weiß nicht, wie es bei dir ist, aber ich habe zwei Kinder, wie viel von euch schon wisst. Und sie spielen oft und bauen oft mit Legos. Und vielleicht ist es auch bei dir so. Aber das Bauen ist ein gutes Wort. Was hast du im letzten Mal gebaut? Oder was baust du now? Das ist eine gute Frage zu denken, noch zu denken. Bauen, to build. So, liebe Leute, bau etwas in der Woche und schick mir ein Picture davon. Was baust du? Abwart ich, wann es mit Legos ist, gell? Bis nächste Woche, liebe Freunde. Schwätz Deutsch und mach's gut.